The large Morin Lake, surrounded by steep banks, is said to be home to a huge crab tied to the bottom with a chain. It is said that if it ever breaks free, the whole town will sink. As a result, people have often lived in fear, because when the lake howls, as the locals say, the crab rages below and tries to free itself. Every year someone has to drown in the lake. If this does not happen in 1 year, two people are sure to pay the price the next year. A white mold can also often be seen emerging from the water, especially at night. This quietly accompanies late hikers for a stretch. On St. Mary's Day, however, a white figure appears, luring people to come down in various ways. Anyone who sees this figure must go down, whether they want to or not. Der große Krebsenkrieg sehen, das Wein und Tier. Jemine, ein Kalb war gegen ihn ein Zwerg. Gar schlimm, er ging statt Nürnberg. Und einst, am schönsten Sommertag, zerpflückt er gar das Kirchendach. Was war ein Jammer und Geschrei? Den Ratschern ward nicht wohl dabei. Sie tagten viel und hielten Rat, doch keiner fand die Rettungstat. Zuletzt beschloss man voll Vertrauen, ein neues Gotteshaus zu bauen. Da machte sich der Krebs den Spaß, hey, und schnitt ein Stück vom Rutenmast. Oh, oh. Zu klein geriet das Gotteshaus, das schlug dem Irs den Loden aus. Das Wein und Tier. Jemine, ein Kalb war gegen ihn ein Zwerg, gar schlimm. Er ging statt Menberg, mit seinen Scheren schnitt das Tier Holz, Stein und Stahl im Stadtrevier. Fieseburg kam als erste dran, zerschnitzt ward sie mit Maus und Mann. Den Mauerkranz rund um die Stadt rasierte dann er kahl und glatt. Kein Haus im Städtchen war zu stark, er schnitt es durch wie weißen Duar. Und einst, am schönsten Sommertag, zerpflückt er gar das Kirchendach. Was war ein Jammer und Geschrei? Den Ratschern ward nicht wohl dabei. Sie tagten's viel und hielten Rat, doch keiner fand die Rettungstat. Zuletzt beschloss man voll Vertrauen, ein neues Gotteshaus zu bauen. Da machte sich der Krebs den Spaß und schnitt ein Stück vom Rutenmast. Zu klein geriet das Gotteshaus, das schlug dem erst den Loden auf. Der große Krebs im Gänzigsee, das war ein Tier. Jemine, ein Kalb war gegen ihn ein Zwerg. Gar schlimm, er ging's statt Nürnberg. Mit seinen Scheren schnitt das Tier Holz, Stein und Stahl im Stadtrevier.